Abends. Mein Name ist Thomas Lerchel alias Gitze. Ich bin Künstler-Komponist. Ich habe vor, in nächster Zeit einige meiner Lieder auf YouTube zu stellen. Und weil das Ganze sich ein wenig zieht, denn ich habe es vorhoffen, technisch hohe Niveau aufzunehmen, dachte ich mir, nehme ich schon mal den ersten Song, so auf. Projektname lautet Didelus, sein Sohn, Hack Gedicht. Viel Spaß. One, two, one, two, three, four. Beat nachts, Sonnen und Vergangen, schon letzte Woche vorbei. Und ich spann schon dein Alkohol nicht mehr, denn so wechseln. Ja, du führst zu Bett, grünen, ist sie noch noch viel zu grünen. One, just a little, close your eyes, schimp' die Kühne, schimp' aus Melodie, lässt mich bescheiden. Da liegt die Rückurlaubssichtung, vertragen, die liegt und erdrangt sich auf den Boden zu. In der Nähe gibt es hier schon die Pferde, das hängt nicht ohne Klang von dieser Bühne, sondern geschwapelt auf den Untergang zu hören. Der ist, wie man verbrannt ist, wie der ein Wissen immer so verbrannt ist, wenn kann der Schiffhauten, die ein Diagnose, Mann, du bleib' in der dosen, der Applaus, der ein Geknoten ist kaputt sein. . . . . . . ? . . Mach' das bitte, schau' dir mal auf meine Runde und um den kleinen Schloss, das ist ein Klauten-Rest, hab' ich leider nicht. Mein Name schwarzst du dir ab, den ich entstand, denn du wirst im Bett gehen, mach' mir noch viel Zeit rein. Wenn du hast du diesen Typ da am Land gezogen, schiefes Grenzen, Fall für den Psychologen, Schwenzer, bringt Bilder, zergestikuliert und damit die Elfte Saal des Monke ausverliebt. Während mein Gehirn so völlig krepiert, lausche ich uns für jeden, dass diese Narben alles verabonniert. Sagt er! Zu Hühnerfedern, gerade zur grüchischen Mütze, sag' ich euch. Wie ist der Typ? Ach ja! Den Verlusten-Sohnen-Namen hab' ich leider falsch. Jetzt hab'n Bienenspurke in den Kopf verhext und ganz gedammelt, dünger Fehler kombiniert, dann ist da ein Schatz in die Banditiert. Das ist Ende der Story, sag' ich. Sein Vater sagte, Filios, weniger ist mehr zu deiner Attitüde. Halt' dir lieber schwer, laus, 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 und so geht'n die Sonne dank'n Kapparat und dass sie nicht mit dem Partner im Klinikum zukommt, ja, das kannst du dir geh'n die Höhre noch schicken. Das ist der vorläufige Stand von der Nummer. Ich hab' jetzt noch einiges zu tun, ich muss mich noch mit dem Programm beschäftigen, ich muss noch das Equipment aufgaben, ich muss noch einige Musiker reaktivieren. Ist noch einiges zu tun, aber ich werde versuchen, so viele Infos wie möglich immer euch zu präsentieren. Dementsprechend, hier ging der Spruch, steht nicht auf der Leitung, bleibt in der Leitung. Peace out. Ich habe vor, in Zukunft einige meine Lieder ins Internet hochzuladen, und weil da jemand am Mikrofon spielt, machen wir noch mal nen Take. Wer war das? Schlobo, du Sau! Ja, dann müssen wir jetzt wieder. Spätmacht, Sonnenuntergang, schon nix vorbei, und ich fand's so bald, war nur ohne rein. Scheiß Song, kann ich nicht mehr hören, meine Eltern haben gesagt, das ist so kacke, wieso muss ich die einfach machen? Ey, was geht's? Was geht's so konkret? Ich sag's dir, wenn meine Nase steht, Arschluck.